Die Ursache für den Absturz eines in Leipzig gestarteten Frachtflugzeugs im Auftrag von DHL bei Vilnius ist weiterhin unklar. Bislang liegen keine Erkenntnisse über einen möglichen Sprengsatz an Bord des Frachtflugzeuges vor. So hat auch Bundeskanzler Olaf Scholz vor übereilten Urteilen über die Absturzursache gewarnt. Bei dem Unglück gestern Morgen war ein Besatzungsmitglied ums Leben gekommen. Nach dem Unglück von Vilnius sind von dem Flugzeug nur noch Trümmer übrig. Die Ermittlungen werden so zur Detektivarbeit. Auch aus Deutschland kommen nun Ermittler hinzu, ebenso aus den USA, unter anderem vom Flugzeughersteller Boeing. Die Suche gilt vor allem dem Flugschreiber. Bisher ist die sogenannte Blackbox noch nicht gefunden worden, die nähere Aufschlüsse bringen würde. Solange kann keine Ursache ausgeschlossen werden. Ich glaube, niemand hat im Augenblick wirklich verlässliche Informationen. Nach Lage der Dinge halte ich menschliches Versagen für eher unwahrscheinlich. Also da kommt eigentlich nur technisches Versagen in Betracht oder eben ein Anschlag. Bekannt ist aber, dass alles ganz plötzlich passiert sein muss. So plötzlich, dass es im Funkverkehr mit den Fluglotsen keinerlei Anzeichen gibt. Bis zur letzten Sekunde bleibt das Gespräch mit dem Tower ruhig und routinemäßig. Es ist ein ganz normaler Sinkflug. Mit einem verletzten Besatzungsmitglied haben die Ermittler inzwischen sprechen können. Der Mann bestätigt aber auch, an Bord sei bis zuletzt nichts Ungewöhnliches passiert. In dieser unklaren Lage warnen Ermittler ebenso wie Politiker vor Spekulationen. So sagt der Bundeskanzler: Wir gucken uns das genau an, wir können das gegenwärtig nicht sagen. Zu unserer Seriosität im Handeln gehört aber immer auch, dass wir dann jemandem einen Vorwurf machen, dass er es war, wenn wir das nachvollziehbar beweisen können. Für Mutmaßungen gibt es aber natürlich auch Gründe. So gerieten zuletzt in mehreren Postdepots in Europa Pakete in Brand. Im Juli gab es einen solchen Paketbrand bei DHL am Leipziger Flughafen. Für Anschläge wären Frachtflugzeuge jedenfalls ein relativ einfaches Ziel. Die wirklich intensiv zu überwachen, ist sehr schwierig. Das ist, glaube ich, ein großes Problem, vor dem wir stehen. Und wir werden, glaube ich, künftig nicht umhin können, auch die Fluchtfracht noch intensiver zu überwachen, als das bisher der Fall war. Vorerst laufen aber die Ermittlungen in alle Richtungen. Erste Erkenntnisse wird es geben, sobald der Flugschreiber gefunden ist. Damit schauen wir zu Daniel Koop an der Nähe der Absturzstelle. Daniel, was passiert denn da aktuell vor Ort? Denn nach wie vor ist man ja akribisch dabei, die Unglücksursache zu erforschen, herauszufinden. Ja, Thomas, ganz kurze Einordnung, wo wir uns aktuell befinden. Ich gehe mal aus dem Bild für einen Moment auch heraus. Wir können sehen, weiterhin Polizeieinsatzkräfte hier vor Ort. Die eigentliche Absturzstelle, ich würde mal sagen, ungefähr 200 Meter von hier entfernt. Wir konnten gestern am Abend auch mitbekommen, dass hier ja speziell geschulte Mitarbeiter aus Deutschland auch hier hingekommen sind. Auch sie werden sich das Ganze ja anschauen. Auch sie werden versuchen, dieses Unglück aufzuklären. Wir haben ja heute in den Medien in Litauen vor allem 3 Theorien gehört. Auf der einen Seite wird darüber gesprochen, dass die Temperaturen gestern Morgen sehr eisig waren, dass es ja vielleicht eine gewisse Eisbildung auf den Tragflächen gegeben haben könnte. Dann wird auch darüber gesprochen, dass es gegebenenfalls ein Problem gab mit dem ILS. Das ist das Instrumentenlandesystem hier am Flughafen. Das ist wohl erst vor einigen Tagen gecheckt worden. Und auf der anderen Seite wird hier weiterhin auch über menschliches Versagen gesprochen. Interessant ist, das kann man sich auch beispielsweise bei YouTube anschauen bzw. auch anhören, den Funkverkehr zwischen den Piloten und auch dem Tower. Das klingt erst einmal sehr normal. Auf der anderen Seite steht natürlich weiterhin im Raum, und so haben wir gestern auch den Bundeskanzler gehört, dass eine ja mögliche Sabotage nicht ausgeschlossen werden kann. Wenn man hier die litauischen Medien verfolgt, geht man aber mehr von einem menschlichen oder einem technischen Versagen aus. Recht vielen Dank für diese kurze Einordnung, diese kurze Einschätzung, Daniel Koop.